Hallo und herzlich willkommen zur virtuellen Schreibwerkstatt. Sie alle sind bereits für den Moodle-Raum registriert und Ihre erste Aufgabe wird sein, eine E-Mail an sich selbst zu schreiben. Diese E-Mail erhalten Sie dann am Ende des Kurses. Denken Sie daran und reflektieren Sie, was wollen Sie mit diesem Kurs erreichen und wann nehmen Sie sich in der Woche Zeit für die Aufgaben und vielleicht auch, was erwarten Sie sich von Ihrem Lehrer und von Ihren Kursteilnehmern. Bitte erledigen Sie diese erste Aufgabe bis zum 20. Januar. Viel Spaß!